Ursprünglich war er für Führungskräfte gedacht, mittlerweile ist er für viele ArbeitnehmerInnen Normalität. Der All-In-Vertrag. Bei mir im Studio meine Kollegin und AK-Juristin Sarah Pöchem. Sarah, was genau ist ein All-In-Vertrag und wie erkenne ich ihn? Mit einem All-In-Vertrag sind in der Praxis auch Mehr- und Überstunden abgegolten. Häufig erkenne ich ihn an einem ganz kleinen, einfachen Satz, dass im Arbeitsvertrag irgendwo zu Beginn, zu Ende oder beim Entgelt steht. Mit dem überkollektivvertraglichen Entgelt sind sämtliche Mehr- und Überstunden abgegolten. Jetzt ist so ein All-In-Vertrag ja gedacht gewesen für Führungskräfte, die flexibel sein mussten. Mittlerweile ist er fast schon Standard, muss man sagen. Ist das jetzt ein Vorteil oder ein Nachteil für ArbeitnehmerInnen? Ja, das kommt immer ganz darauf an in der Praxis. Wir empfehlen Arbeitnehmerinnen, sich das Grundgehalt relativ hoch zu verhandeln. Arbeitnehmerinnen freuen sich oft, wenn sie das All-In-Gehalt, sprich das Gesamtentgelt, hoch verhandeln. Da kann sich aber der All-In-Vertrag zur Mogelpackung in der Praxis entwickeln, weil durch diesen All-In-Vertrag und durch das All-In-Entgelt sind eben auch Mehr- und Überstunden abgegolten. Und dann kann der Stundensatz ganz schön nach unten rasseln. Bei All-In-Verträgen gibt es ein sogenanntes Transparenzgebot für all diejenigen, die davon noch nie etwas gehört haben. Was genau ist denn das? Ja, für seit 2016 abgeschlossene All-In-Verträge gilt jetzt inzwischen das Transparenzgebot. Das heißt, der Arbeitgeber ist dazu verpflichtet, nicht nur ein Gesamtentgelt, sprich das All-In-Entgelt anzugeben, sondern er hat im Arbeitsvertrag auch das Grundgehalt oder den Grundlohn anzugeben. Und durch dieses Transparenzgebot ist es dann Arbeitnehmern möglich, auszurechnen, was ist die Spanne zwischen dem All-In-Entgelt und dem Grundgehalt oder dem Grundlohn. Und dadurch ist es auch in der Praxis möglich zu sehen, wie viel Mehr- und Überstunden sind durch diese Überbezahlung durch das All-In abgedeckt. Jetzt gibt es so diese Transparenz, aber kann ich als Arbeitnehmer, können Arbeitnehmerinnen überhaupt überprüfen, ob sie korrekt entlohnt werden? Das ist oft oder klingt relativ schwierig in der Praxis, aber ja, das ist möglich. Grundsätzlich muss man sagen, ist der Arbeitgeber dazu verpflichtet, eine sogenannte Deckungsprüfung zu machen. Jetzt stellt sich die Frage, was ist die sogenannte Deckungsprüfung? Der Arbeitgeber müsste, wenn nichts anderes vereinbart ist, im Rahmen des Kalenderjahres, am Ende des Kalenderjahres schauen, ist durch dieses All-In, sprich durch das Gesamtentgelt, das abgegolten, was ich als Arbeitnehmer geleistet habe. Und mit geleistet meine ich jetzt einfach, sind die Überstunden und die Mehrstunden abgegolten. Als Arbeitnehmer kann ich es insofern überprüfen, dass ich am besten immer meine Arbeitszeiten mitschreibe, weil es gilt da auch der Slogan, Vertrauen ist gut, Kontrolle ist besser. Jetzt gibt es aber nicht nur diese All-In-Verträge, sondern es gibt ja auch noch Überstundenpauschalen. Was genau ist denn das? Wie ist da der Unterschied? Der Unterschied zwischen einer Überstundenpauschale und einem All-In-Entgelt ist einfach jener. Bei der Überstundenpauschale habe ich auch irgendein Grundgehalt oder einen Grundlohn und dann wird beispielsweise im Arbeitsvertrag vereinbart, mit dem Pauschalentgelt in der Höhe von 400 Euro brutto sind 10 Überstunden im Monat abgegolten. Sprich, das ist eher zuordnenbar, aber auch hier gilt, am Ende des Jahres hat der Arbeitgeber wieder eine Deckungsprüfung zu machen. Jetzt hast du gesagt, in jedem Fall Stunden aufzeichnen, die man macht. Wenn ich jetzt drauf komme, hui, da passt etwas nicht mit meinem Entgelt, was mache ich dann? Am besten wenden sich die Arbeitnehmerinnen gerne an uns, an die Arbeiterkammer. Wir unterstützen da immer sehr gerne bei Kontrolle der Deckungsprüfung oder bei sonstigen arbeitsrechtlichen Fragen. Vielen Dank, Sarah. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, abonniert unseren Kanal und aktiviert die Glocke. Wir sehen uns und bis bald.